Okay, Buam, den dritten hammer. Forsaken princesses approach! Die scharlachrote Prinzessin. Oh Gott. Kann die kä blaue sei? Ja, du, so, her, du Rindviech. Hammer widder e Problem? Schon, oder? Glei nimmer. Eine Bodenturnerin. Ja, do schau her, wie im Zirkus. Wie zwei Akrobaten. Oh Baby, hat dir das gefallen? So, mol ganz wenig. Shar, aspect of water, hear me! Nicht, nicht. Ja, so, mol, war's das schon, oder wie? Mein Gott. Das is ja grad erst lustig geworden. Pass auf, meine Mana. Wie schaut's denn aus, gibt da was? Nicht, oder? Außer da. Beziehungsweise aa nicht da. So, wie schaut's denn aus im Tempel? Oh Gott. Na, das Priester schon. Vier Stück. Wollen die raffe? Nicht, oder? Zum Glück nicht. Ich glaub, vier vertrag ich nicht. Pass auf. Ich dät mol sagen, ich muss da viere. Zur Erfahrung. So, I guess these vines even grow in the snow. Oh, yes. This whole area is renowned for its hardy vines. Ja, Mann, wo möcht's denn hin? Obi. Könnte sei, oder? Oder lieber nach oben? Nicht, oder? Lieber obi. Ach so, oder vielleicht da oben. Ja, pass auf, das is doch, oh Gott. Hau's kurz ins Ohr. Scheiße, Viecher. Flames of Kinitehau! Safe, fix. Jetzt noch irgendwie beschwören. Und die gleich zusammenfressen. Oder so mal. Shit! Hold on! To what? Be alert for cracks in the ice. Jump! Ja, da schau her. Wird schon langsam wieder grün, gell? Wird eh Zeit. Drum war's eh so frisch. die 10.000 nochmal erreiche. That was awesome. Not awesome. Not awesome. If the sacred warrior continues to share. Moment. Pass auf, meine 10.000. Mehr Gesundheit oder mehr Mana? Ja, nimm das. Such profound wisdom, he may be sought after to counsel great and wise men. Und jetzt spring ich. Wo spring ich hin? Warum? Quite fierce. Oh. Ein Nistel. Ja, du Brummer. Mich suchst aber nicht, oder? Ja, die fliegen do, ha? Sieht ma die nicht, oder? Zum Glück nicht. Your leap must be timed well to make it through the spokes. Move quickly, it's going to collapse. Du, sag einmal, die Erfahrungspunkte, die hätt ich ganz gern. Und Nummer 2. Geht das? Pass auf, bissel Energy. Wie schaut denn aus mit der Mana? Kriegen wir da auch was? Etwas Mana. Und ich dät mal sagen, da gibt's ein Rätsel, ha? Weil die Kisten da steht. Ja, pass auf. Was ist denn da? Ja, Mann. So ist es drin. Ja, wer ist da? Die Kundschaft schon wieder da. Was hab ich, du? Du darfst noch nicht mehr rätseln, gell? Ohne dass sie umbringen. Sehr fix, schleicht euch. Bin beschäftigt. Oh Gott, die vermehren sich wie die Seuche schon. Und dieser Depp steht da rum. Praktisch. Teach them a lesson. Scheiße, gleich im Arsch. Ja, ja, der Depp do oben. Der produziert fleißig noch. Scheiße, mir do mit de Kisten. Das Hirn. Moment. Geduld. Ja, wo is er? Unten. Der schlog ihn. Alter. Knappe Kisten, gell? Aber gschafft hammer'n. Pass auf, her mit dem do. Und dann werd ich mal kurbeln. Also. Scheiße. Das werd ich wahrscheinlich unten brauchen, oder? Wenn ich so. Ja, pass auf. A halbe Umdrehung. Die mir gelungen. Scheiße, oder nix? Na gut. Ja, so, mir werden die do. Die scharlachrote Prinzessin. Mit ihrer scharlachroten Schwester. Die Rindviecher. Die haben mir grad durchgefehlt. Ladies. Stop your assault! Ach so. Die stehen nicht auf Eis. Oh Gott, so von die Sorten. Be aggressive, Chuchu. Ja, ja, auf einen kann ich noch konzentrieren, gell, aber auf zwei. Fight has not yet ended, sacred warrior. Rise! Oh Gott. Ich mein, ich will was Längeres. Und der Speicherpunkt is so saudumm gesetzt, gell? Nein, Mann, bleib rum. zweit. Vorsicht, Rindviecher-Alarm. Scheiße. Ja, ja, die teilen nicht schlecht aus, gell? Zu meinem Leid. Scheiße, ich brauch Heilung. Haben wir noch was? Seien wir so gnädig. Nicht, oder? So gnädig is er diesmal nicht. Come now, Choo-Choo. Scheiße. Back on your feet. Die 1000 Tode des Mauler Briggs. Ja, da sind zwei von denen Gegner einfach zu viel, gell? Weil einer schon so lästig is. Und die stecken unglaublich viel ein. Nee, Mann, was soll? Okay, sagt er. Ihr Rindviecher, wie schaut's denn aus? Geht das da uff? Nicht, oder? Da dann schön. Ja, ja, da schauen sie dumm, gell? Scheiße. Krieg die Hucken vollgeschossen. Ja, Mann, ich brauch grad die richtige Taktik. Das Blöde is, sie treffen nicht dauernd. Ja, Ladies, du nix. Spring! Ja, Ladies. Gebt es auf, Niki. Und ich hab's. Alter. Ja gut. Auf der härtesten Stufe musst du ein bissel leiden, gell? Das gehört dazu. Aber jetzt weg da.